Auch wieder übergerutscht, toll, so. Ah, hallo? That. Hey. No scope. Wanted to say that ass though. It's nasty as fuck. Cartman, bruh. Wichser. Ja! Fuck. Und damit herzlich willkommen, meine lieben Zuschauer, zurück bei Call of Duty WW2, das einzig Gute im Moment. Ja, ist doch so, ey. Warte, ich habe Kommentar bekommen schon. Ja, Schatz. Wo haben wir YouTube? Ja. Das COD ist immer Modern gut. Warfare 1 Remastered, nicht 2. Das ist am Sonntag vorbei. Digga, wir zocken World War II, Bruder. Aber COD, Call of Duty, Ja, eben, das, was gerade erst da rausgekommen ist, gratis, PS Plus. Nein, nicht das. Nein. Ah, Sonst hätten wir ja mit dir gezockt. So, Moment, jetzt da, Kanal. Ja, ist eben schade, dass du das da nicht hast, weil das ist richtig, richtig nice, Alter. Ist ein verdammt gutes COD, Alter. Und Gangster Lama, hi, was geht? Alles klar, Digga? So, gut, dann. Oh, was? Habe nix gehört. Das macht mir Angst. Mich angeschlichen. Oh, sind wir zwei Zuschauer? Was war das denn? Das darfst du nicht. Ficker. Ficker. So, also wie gesagt, zwei Zuschauer, herzlich willkommen. Salama, hi. Yeah. Immer dieses Lama. Bam. Come on. Wer bist du denn? Hä? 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 Hä, wer bist du denn? Oh, Ficker. Ja, das habe ich ein bisschen spät gemerkt. Oh, drei Zuschauer, herzlich willkommen. Ups. Ja, was? Oh was, ich habe den aber geschossen. Oh mein Gott, und das trotz Hardscope. Alter, glaube ich ja nicht. Zwei. I am the one that ding the dong. I am the one, not you. I am the one. I am the one that ding the dong. Bam. Schau, sieht man immer so viel. Ah, nicht da brennen. Warum tust du das? Knusprig. Ah, Knusper-Taco. Huh. Nee. Nee, ne? Oh, ich fühle mich endlich wieder mal gut. Oh. Hallo. Oh nein, das ist mies, Alter. Das ist dreckig gewesen, Alter, da mich zum Ausweichen zwingen, Mann, du kleine Nutte, Alter. Soll ja auch so kommen, Hä? Oh, Sticky. Oh. hä? Ja. Der da mit kleinen Granaten. Alter. Alter, genau dort hingesprungen, wo ich dich wollte haben, du kleine Snitch, Alter. Gas, Gas, kommt er mir mit Gas! Mein natürlicher Feind, Gas! Und wenn es stinkt, ist es noch schlimmer. Weißt du, das Gute ist, dass du da aus dem Dunkeln gegangen bist, dort habe ich dich fast nicht gesehen. Ja, aber hä? Ja, aber hä? Ja, aber hä? Hä? Jetzt Ja, hat er hä? mir noch voll aufgeschrieben. Hä? Hä? Baby. Was? Haben wir unsere Namen voll ausgeschrieben unten? Ja. Glaub schon. Du Nutte. Ey Blue, hast du Ich mit gewusst, deiner dass dein eigenen Freund eine Waffe. Nutte ist? Bitte dir Nein, mit deiner Männer eigenen verschlampen. Waffe. Nein, einfach nur eine dreckige kleine Nutte. Von männlich hat niemand geredet. Wie er mich einfach durchlöchert hat, Mann. Vergewaltigung, Alter. Ich han dir das nicht erlaubt. Na lade! Na lade! Lass meine Waffe, du Penner, ey. Immer klaut die kleine Bitch mir meine Waffen, Mann. War nicht schwer. Oh. Ich hab's gewusst. Hab ich den Killcam gesehen, wie du dort rüberrennst. Das habe ich nicht gesehen. Di, Mysterium. Brainfuck. Oh, I see you. Oh, der kleine Bodenkraller, der. Hab ich dich gefickt, Alter. Wie eine kleine Nutte, wie eine kleine Nutte. So eine Highschool-Bitch oder so, weißt Okay. Wo bist du? Jetzt ist er sich am Verstecken, wie irgendwie, keine Ahnung, es fällt mir nicht ein. Du Ich fuck, kann nicht ich bin immer witzig rumrennen. sein. Nein, ich habe genau gesehen, wie du dich versteckt hast. Nicht schießen, der Taco! Voila! Fuck, nein, ich ha... Oh, er hat nicht wollen rechtzeitig aufstehen, ich wollte auf dich zurennen. Gonna happen. Not gonna happen. Wann bist du hinter mich gekommen? Was war das denn? Wo bist denn du? Ach so, no scope, in die Fresse. Gun Game. Was ist uns besser? Gun Game? Samstag Okay. oder Sonntag? Hm? Samstag oder Sonntag? Eher noch Sonntag. Ja, Sonntag ist am besten, dann haben wir eben noch Zeit, um ein paar Sachen machen. Und dein Dann Vater hat doch wegen dem Samstag noch gefragt, Okay, oder? jetzt fickt er mich. Okay, ist ja gut, ich mach Gun Game, ist ja gut, Alter. Chill dein Leben, du elendige kleine Scheiß-Bitch. Gun Game! Was ist da los mit dir, Alter? Walahal. Game. Machen wir Sonntag einen chilligen Tag daheim. Oder? Kommst du führen, du Pussy? Ich hab Angst, okay? Bitte nicht. Yay! Du Wichser. Oh, heroic. Was ist das denn gewesen, Mann? Das ist heroic. Hä? Nicht einmal auf mich gezielt hätte! Ja! Was? Aber wenn ich auf dich ziele, dann treffe ich nie. Und ich geb dir Gebrützt. Was heisst RVP schön. nochmal? Wart, Road Vikings President. Ah, maybe. Voll. I don't know. Dann. Ja, nein, ist eigentlich gut gewesen, oder? Machen wir nochmal. So. Und, oder soll ich noch Bots reinhauen? No. Okay, ja dann nicht. Okay, ja dann. Aber musst du mal wieder laden runter die Schrottgame, die verfluchte verdammte. Und dann machen wir mit ja, der Modern Warfare. Und dann zocken wir wieder mit der Stefan. Ja, ich Ja, glaub, Mann. das ist mal runtergeladen. Ja, eh, voll easy. Jetzt zocken wir halt eben Ja, dort es ist nur ja am noch Abladen gegeneinander. gewesen, aber ich hab's mal pausiert und seitdem Hat er vergessen pausiert wieder. und dann vergessen der Klassiker. Der Klassiker, ja. Pausiert, vergessen. Sorry, ja, sie sorry, aber ja, Ja, aber aber Bleibt Ja, ruhig aber in dem, wo wir jetzt sind, weil ich sehe gerade Schein und der Miguel sind online. Im Bleiben wir Ende. eh. Er hat's ja eben eh noch nicht runtergeladen. Alles gut, mein Junge. Ja. Nein, vielleicht später, okay, oder morgen oder irgendwann mal. Ja, morgen, ja, das ist so. Weil ich bin im COD auch nicht der, der jetzt online gegen andere geht. Weil Eben, es wir auch immer nicht. irgendwelche Nicht mehr. Cheaters Also gibt. Da schon in dem, aber in allen anderen nicht. Alter, jetzt habe ich mal von Anfang an Angst gehabt, oder? Und Habe vergessen, Waffe zu wechseln, nicht Idiot. Hat der letzte Moment gemerkt, oh, Ja, Mann. no. Ich hab nicht gewusst, du kommst! Ich hab nicht gewusst, du kommst! Da, du Ficker. Oh, nee. Doch, Mann. Hallo? Nicht da? Hallo? Nicht da? Hallo? Ja. Nicht da? Wer Hallo? dann? Oh nein. Nein. Ficker. Kablam. Ja, nein, jetzt weiß ich, was du meinst. Du bist am Hin und Her schauen und ballern. Bist Ja, Mann. Valhalla! Ja. No. Nachmittag. Er schreibt Oh. mir am Samstagabend, welche Zeit er kommt. Valhalla! Hä? Oh. Woher bist du gekommen? Ja, hä? Hab dich ins Bein geschießt. Ah, toll. Ja, denkt ihr ja, dass da. Wow. Das da ist ein Glückstreffer gewesen. Aber nein, ich wollte sagen, wir sind am Hardcore spielen. Wir sind da schnell tot. Das ist nur 30%. Übertrieben musst du es nicht. Ah! Genau. Aufhören mit Selber übertrieben da. Nein, Er hat die nein, Bewertung nein, zehnmal. nein. Yes! Mit der Kill gemacht. Trotz Nachladen, Bro. Du hast die Waffe gehabt. Oh. Nee. Was war das denn? Hast du gerade Wow. gesagt, in der Ei? Was? Oder? Ich habe irgendwie in der Ei gehört. Irgendwie so. Nein. Laberst du, Alter? Was für Ja, nein, Kinderarbeit? Was Nein, nicht höre in ich der da? Ei, genau, aber so in der. Sobald man hat Waffe, wo hat Messer, nur Messer. Du Remo, was hast du für einen Anspruch für eine Wohnung? Whirlpool, Nein, das geht nicht. Whirlpool. Aber ich Whirlpool, meine realistische. Whirlpool. Nein, ist Wusste, mir dass doch du gleich, kommst. Alter. Es Zimmer, Mann. Und von Ortschaft. Gut, die Verbindung muss einfach haben. Ja, voll. Also ich muss einfach, also in nächster Zeit so kann ich halt gerade wirklich noch nicht weg, weil ich muss. What the fuck? Weil ich muss halt wirklich, ich muss da noch ein paar Sachen erledigen und so. Ich erzähle euch das dann alles noch. Ja, nur dass wenn Aber nachher, also weißt du, mir spielt das dann keine Rolle. Ich kann schauen, dass ich Arbeit dort in der Nähe finde. Gut. I Dann am tue ich knight. einfach etwas finden und dann. They call me Red Hood, bitch! Ja, dann schau ich mal einfach. Auch Red Hood Oh. stirbt. Dann, sobald du auch kannst, dann kommst du halt. Mr. Sledgehammer. Alles klar. Danke euch vielmals. Mr. Sledgehammer. Und ich schaue auf den Vierer Wallahal, halber, wenn es Wallahal, irgendwie geht. Wallahal, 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 Mr. Wallahal, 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 Wallahal. Wo bist du? Bist du am Ich frage, Verstecken wo oder bist du? was? Ah, Bruder! Wallahal! Ja, Mann! Sieg! Ich gleiche Waffe. Oh, Für Valhalla, Mann! An deine Mutter. Ich hab die Waffe eh noch nicht gewechselt, gehabt, Mann. Scheiße. Aber ich hab Freude am Hammer. Nur Damn. noch Mili? Was, nur noch Mili? Mili, heide. Nein! Mili! Nein! Okay, look, du killst mich fünfmal mit Melee und wir spielen nur noch Melee. Ist das ein Deal? Aber Melee. Ja! Ja! Haltet er die gleiche Waffe, du. Hey, nein, ich habe gewechselt, kannst Stream schauen. Kannst schauen, Stream. Kannst schauen. Ja, weißt du, ich kann das jetzt immer sagen, ich habe Beweis. Habe Beweis. Oh, shit. Ja! Natürlich! Genau an dem Punkt, wo ich erstmal herrennen muss. Ja, sicher, Bro, sicher. Oh, der ist Was ist das denn gewesen, Mann? Oh nein! So. Also, immer noch. Du hast mich bis jetzt einmal mit Melee gekillt. Und das lassen wir zählen, aber zweimal. Oh fuck, ich muss ja gar nicht Waffe wechseln, ich Idiot. So, jetzt mal nicht. ISIS, ISIS, Baby. Was? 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 Nein, Hacker. Hacker. Ja, Hacker. Wie viel sind's jetzt? Drei? Drei. Drei, okay, fuck. Das muss sein. Peanut Butter Jelly, Peanut Butter Jelly, Peanut Butter Jelly. Was? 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 Nein! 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 Peanut Butter Jelly weg! Jelly weg! Jelly weg! Oh. Was höre ich da? Wir wollen den Ring an unserem Ding. Peanut butter jelly with a baseball bat. Baseball bat! Oh. That's my weapon! Weapon. Weapon! You know, weapon! That's not a weapon, that's. Seh dich! I see you through my weapon. Through my weapon. Through my way pants. Hey, lasst mich Panties. Akzent My way panties. Through my way panties. Through your wet panties. Through my wet panties. That's my wet panty. Da hinten bin ich, da hinten kommst Don't du shoot her. me. Don't shoot me. Oh. Ups, Entschuldigung, das ist ein Reflex, wenn ich dich sehe. Ich muss dich einfach erschiessen. Nein! Oh nein. Oh, Bruder Schein, was geht? Ey, fuck. Schein. Ich wollte gerade schreiben. Wartet nicht auf mich für den Wagen. I am Ich muss noch eins Gran Turismo nehmen. I am a. You are a? Das ist mir scheißegal, machen dir das, machen dir das. Ihr müsst halt einfach damit klarkommen, dass wir da voll am Eskalieren sind, Mann. So, das muss einfach sein. Ich eskaliere. Ah, du Nutte! Was ist das gewesen, du elende Hure Drecksbitch? Da fick dich! Da haben wir ein ganzes Magazin auf dich! Ah, ist das... Oh, das ist ein kleines Magazin gewesen. Oh, was geht, Digga? Oh, Yellow. Murat. Hallo? Nein. Okay, ich muss Milli benutzen. Ah. Ja. Verdammt. Ah, no. Das erste, was ich bekomme. Cool, Messer. Okay, das geht auch. Ja, was? Habe nix. Oh, Ja, habe was? Was? Ja, nimm etwas, nimm etwas. Ich bring dich nicht um, solange du nichts hast. Oh, etwas. Aber jetzt bringe ich dich um, solange du nichts hast. Ich find nix! Ich find nix! Ich hab das! Yes! Mili! Mili? Mili, warte, ich bin am Suchen, ich bin am Suchen. Ich glaube, das zählt auch. No, mach Bumm. Aha, Entschuldigung, ich hab gemeint, Bumm ist auch Mili. Oh, Victory! Warum macht er immer auf Zeit? Entschuldigung, tut mir leid, ich schalte Zeit ja dann aus und so, aber ja, jetzt ist du der heroisch und so, ich gebe dir, du, boah, Mann, ah, Fletter in die Fresse, Alter, links und rechts, du kleine Bitch, Mann. Elendes Scheißkind, ey. Geflattert das. Schau dir das an, Mann. 36 Kills in dein Arsch, du Bitch. Machen wir nochmal eine Runde. Mhm. Sniper? No. Ja. Mit Bots? No? No. Okay, ich mache ein neues Klasse. Ah nein, wir machen ja wieder Dings. Waffenspiel. Ja, aber muss ich noch einstellen, diese Game Rules. Unlimited. 75 oder 100? Machen wir 100. Mal 75. Gut, 100. Okay, das. So. Match starten. Match starten. Starten, wie im Kindergarten. Schaut oft mit Stevie. Gib mir Süßigkeiten. Ich will Süßigkeiten. Team Deathmatch. Okay. Bruder, ich glaube, du hast ein Problem. Der Geist von der Flucht. Kennst du diesen Film? Ich glaube, er hat dir einen Besuch abgestattet. Du bist gefickt. Viel Ja, Spaß. Timmy, Tim, sorry. Ich find's so geil. Du bist der Erste, den ich kenne, der das auch kann. Ah, Aha. Weißt du, so. weißt, wie tönt das, Mann? Weißt du, Nein, ehrlich, Mann. Wie die Hure möchte gern Zombies aus The Last of Us. Genau, Mann, genau. Hardcore team deathmatch. Show 'em what you're made of, soldier. Ich komm nicht fressen. Was machen wir jetzt eigentlich? Machen wir normal Gun Game oder Mini? Ah nein, du bist der geilste Mann. Wieso hast du das letzte Mal nicht live bei mir gespielt? Ah ja. Wichs dein Fress, Alter. Wichs dein Fress, Mann. Flachwichser, du! Oh, du gottverdammter Hure Flachwichser! Alter, was ist denn das gsi, Mann? Alter, du machst mir Angst, Mann! Alter. Alter, was sind wir da, ey? Fucking Walking Dead, oder was ist das gsi, Alter? So aus dem Nichts, so Zombie! Ja, also, wir spielen Walking Dead, du kommst nur noch Melee, ich benutze nur noch Pumpgun. Das ist so geil, Mann. Oh! Wenn ich komme näher, dann ich werde lauter, okay? Okay. Scheiße, ei. Oh nein! Okay, kehren wir um. Ich benutze jetzt nur noch Melee und du Schrotte Flint. Oh, das wirkt so schlimm. Habe Angst. Ist er immer noch ein Gespenst? Hallo? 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 Okay, er will nicht. Okay, dann macht er weiter Melee. Ist ja gut, ist ja gut. Habe verstanden. Oui. Ah, ich hab endlich mal einen gefunden. Mir hat so Spaß, mir ist so geil. Nach 32 Jahren kann das endlich werden. So geil. 2, What the fuck, Alter. Ach, Mann. Ernsthaft? Mach mal So ist noch keiner gefunden. High Five. Ich habe noch nie jemanden. Ich habe das so vielen Leuten einfach mal gemacht. Kannst du das auch? Nein. Und der Tim macht's einfach so da. Und ich finde das grad so geil. 32. Yes. Behindert ist am Umbringen oder wie haben wir's? So close. Yes. Luke, I am your father. Ich glaube, ich schalte jetzt dann beide auf Stumm. My son. Wer ist Weggebasht. Nein, aber, ey, lass- My father killed Das me. wäre für euch eigentlich am allerbesten. Come on. Ui, Was? hier ist Der Heroini? Hallo? Heroin Heroes! Shit, Mann. Was geht? Willkommen im Stream, mein Heroinbruder. Und andere Bam! tun In die Fresse gebasht, Alter! Bam! Friss das, Mann! Bam! Weg da. Oppan Gangnam Style. Hui! No? Ah, Gangnam Style. Oh Mann, ich mach grad voll Scheiße. Chill kurz. What the fuck? Ihr wisst, im Notfall könnt ihr euch einfach so stumm stellen, dann könnt ihr euch wieder in Ruhe unterhalten. I am a knight. Du Hure. Ich wollte fluchten. Ich habe Angst. Da. You scared me. Rabbit. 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 Hui. Rabbit. Was? Du bist in der Luft! Jetzt nicht mehr. Ich weiß. Rabbit. Rabbit. Ah ja, Bug. Rabbit. Hä, nein, nicht du, nicht du. Der Timmy. Ah? So, da, Bug. In die Fresse. Aha, Bar. Also. So, hä? Oh. Oh, Shotgun in die Fresse. Das hat bestimmt wehgetan, ganz kurz. Hey, look, Bar. Oh nein, lass mich. Nein, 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 Tim. Alter, Hey, look, nein, das Bar. ist. Alter, das ist nicht okay. Das ist nicht okay. Ich fahre auch nicht in den Töff. Du wirst aber, wenn du könntest. Nein, würde ich nicht. Oh, Camper, Camper. Ich will meinen eigenen Töff. Ich will nicht den von irgendjemand anderem fahren. Hä? Hallo? Match! Magic Ich hab genau 4000! Ich hab genau in deine Drecksfresse reingeballert und du elendiger Ich habe Kugel Nuttensohn. ausgespuckt. Bin ich Magier? Chatu, chatu, chatu! Aua! Blend, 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 blend! Nein, nein, nein! Oh, Bar. Hab ich nicht gesehen. Nein, lass mich nicht Bar. Lass sie! Lass sie! Habe nachgeladen mit dieser Bar. Die bekommst du nicht mehr. Meine Fernseher will ich ausstellen. Böse Fernseher. Jimmy, wo bist du? Wo Meine bist Schafe steht du? Tut das nicht. Doch? Nein, auf deiner Schaufel steht Noob. Doch. Du hast nur falsch gelesen. Weed. Nein, Noob. Oh nein. Ah, du Nutte. Aber ey, Scheil, haben sie tatsächlich wieder all die Dinger abgesetzt? Mit der Seltenheitsstufe jetzt. So ein Scheiß. Hure. Hure, Hure. Aber voll. Aber ich wollte doch jumping all over the world. Jumping all over the world. Jetzt was endlich mal okay. I believe we can jump. Oh. Hab mir noch gedacht, vielleicht kommt er von da. Oh. Oh. Ah, in die Eier. Bam, schon wieder. He is Butters. Ist da was explodiert? Ist er Volvo? In der Hab dich gesehen. Volvo? Wow. Ja. Come on, geht immer so lange zum Schießen. Aber das sind ihr jetzt alle gegen alle oder zwei gegen einen? Eins gegen eins. Gegen Remo. Ich bin nur am Gegenseitig Wohnungen Kill. suchen. Und lass euch zu. Okay. Ja, und was die anderen machen, das ist doch egal. Der eine ist mit seinem Heroin beschäftigt und die andere irgendwas Nee, ne? mit dem komischen Andem. An dem. An dem. Fahren An dem. Tandem. An dem. No, come on! Nein, aber ich will das auch, Mann. Das sieht richtig nice aus, Bro. An dem. Ja, Heroin Heroes Ja, also. aber auch ein Heroin-Bruder ist willkommen. Wenn ich guter Typ ist willkommen, wieso nicht? Kann er nehmen, was er will. Oh, hi. Hä? Hi. Hä? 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 What the fuck? Was? Was ist passiert? Was war das? Alter, warte, ein Moment, ein Moment. Ja, okay, ja. Kommst du mit? Kommst du mit wieder dorthin? Okay, Komm hier. okay. Bin ich hier gestanden, okay? Ja, Du warst hier. ja. Ich war habe hier. Rocket Launcher genau hier hingeschossen. Ja. Du nicht gestorben. Du laufst Doch. hier hin, Ja, ich messere dich, Ja. schieße dir in Gesicht, ja, du drehst dich irgendwie ganz komisch und tötest mich. Ja, habe gemacht so, beim, war tot. Und dann, ich kann nichts dafür, das ist nicht meine Schuld. Warum tust du mir weh? Oh, leggy, leg, leg, oh, leggy, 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 leg. Ah, also nein, bei mir nicht, aber ich sing gern mit. Leggy, leg, leg, Oh, leggy, leggy, leg. Oh, deine Mutter, oh, die grusige Fotze, die. Wo, Murat? Nein, hör auf mir in meine Fresse shooten, mit deiner scheisse Shotgun. Du Shootgun. I have a shotgun! With the shotgun. A shotgun! It shoots, okay? It's a gun and it shoots. It's a shotgun. It's a shotgun! Tick Na, in the der, hole. Stefan, du sagst das doch so süß. Sag mal Shotgun. Shotgun. Ah ja, genau, Shotgun. Shotgun. Shotgun! Shotgun! Shoryuken! Shuriken. Shotgun. Shotgun! Shotgun. Shotgun. Ah, deswegen, er sagt alles auf Japanisch, dann tönt's geiler. Ah. Oh, Shotgun. Shotgun! Shuriken. Shotgun. Und dann Happy Fifren! Und Minigun. Gatling Gun. Happy Dritten! Es tönt alles viel geiler so, Alter. Shotgun. Shotgun. Kamehameha Shotgun! Aua. Was war das? Jetzt fliegen. Finde ich nicht gut. One Punch Man. One Shotgun. Was Oh, war Molo das? geschossen. Deine Granate ist das gewesen. Aber nein, das war ich. Schau, Nigger. Ich kann noch mal. Hey, ich bin dann ready, ja, fürs Enden. Endem. Ende Gelände, Ende, Musst du schon so sagen. Ende Gelände, Ende. Bam, in die Fresse Bin und da bereit Bam. für Ende, Hier ist der. Ende Gelände, Ende, oh. Hast du mir mein Bein weggesprengt, du blöde Fotze. Denkst du, ich brauche meine Beine nicht, oder was? Oh, brauchst du Remo, nicht. Was höre ich da von wegen Heroin? Will er was sagen? Müssen wir Fresse halten? Kannst du uns schon sagen? So, Moment, Fresse halten, Jungs. Ah, was, du sagst, ich bin Heroin. Fick dich ins Knie, Mann. Was? Nein, sicher nicht du. Der Heroin ist der Heroin, nicht du. Du bist der Franzos. Ich, ja, nein, ich weiß nicht, was du meinst. Allah! Allah Akbar! Ja. Schein, was hast du gerade gesagt? Oh, Oh, hat es da Türen für Türken? Oh, Tarkan! kein Überlebender. Ah, come on. Oh, schickerdün. Oh, schickerdün, schickerdün. Ah, schickerdün. Siehst du? Dönerwetter! Ja, Mann, aber heftig Donnerwetter, Bruder. Hey, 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 hey. Hey, hey. Schön, mach mal Döner. So, ah, come on, Alter. So. Hat er wieder verlassen, armer Murat. Stop there, resupply. So. Hat Internetprobleme? Nö, hat wahrscheinlich gerade mitbekommen, Nee, ne? dass ich gesagt habe, wenn er drin ist, ich höre ihn einfach nicht. Aber er hört So. mich. Komisch. Höre auch nichts. Stumm gesetzt? Maybe. Ja, hat der Stefan gestummt, so. Nein, ich mag keine Franzosen. Wolltest du nicht meine Vorräte holen? Nein? Ja, Warum? vielleicht vorher hat er mich gestummt. Nimm du nur. Sehr nett von dir. Alles gut, bitte. Gerne. Ah, du hast dich ja gar nicht bedankt. War das erschreckend? Enemy bomb incoming. Get to cover. Nein, ich will nicht. Du, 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 du. Du, du, du. Das war fies. Wie ein Fisch in einem Fass. Oh, come on! Murat ist zurück. Hallo Murat, was geht? Internetverbindung für den Arsch, klatsch, klatsch. Internetverbindung für den Arsch, klatsch, klatsch. No, nicht. Warum? Warum tust du das? Du hast mich angesehen. Das hat mir Angst gemacht. Nein! Nein, geht nicht. Nein, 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 nein. Du bist Digga, da bei in unserer nein, Party das sind und du 2 willst Sekunden uns sagen, gewesen, dass Alter. wir Weißt, müssen ruhig weißt, sein. 1 Sekunde. Okay, aber du kommst mir mit 2. Nein, okay, wir sind ruhig. Wir können nicht ruhig sein, hör Halt auf, die Fresse. hör auf, ruhig zu sein. Hör auf, so zu Also so ich höre tun, dich als jetzt könntest auch. du es. Aber eben, weil es die anderen drei schnurren, höre ich auch nicht. Was? Wieso sind wir irgendwie laut oder so? Verstehe ich das richtig, wenn die sagen, wir sind zu laut oder was? Irgendwie Ja, ein dann Problem können wir oder grad aus so? der Party Digga, rausgehen, ich Alter. schwöre, Ist Alter, meine dann Party, gönnt vergiss halt! es doch. Ey, ich schwöre, nein, ey, so Bitches brauchen wir nicht, ey. Wie doof sind die? Der Stefan voll am Kaien. Kommt immer eine zweite. Aber weißt Kommt du, eine ich, zweite geflogen. Von Was unten ist? ganz oben. immer machst du blend, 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 blend. Habe Was Angst. immer. Hinter dir. Fies. Fuck, Hi. falsche Richtung. Hast du nicht erwartet. No. Meine Erwartungen waren zu tief. Moment, Moment, muss ich mal Waffe wechseln? Voll nicht, Alter. Was laberst du? Du bist nicht da. Ja, was ist, Alter? No, der Sohn. Bitch. Ja, aber nur für einmal, dass der Schein auch nochmal endlich wieder Deutsche gibt. Mili, Was bist du am Machen gewesen? Mili. Was Kill, Mili. Macht er Mili. Den hab ich versaut, Au. aber den getroffen. Direkt getroffen. Oh, die ist ja leer. Ey, bist letzter Kill, ha? Oh, das heißt, ich muss Sniper nehmen. Ja, ist ja gut. Oder warte, hast du nicht auf 100 gestellt? Ja doch, Ah, mal, dann hast du noch ein bisschen. gut. Last Kills Mili, ja. Tja. Na, Baby. Heyo. Ah, Last Kill Das war Mili, zu nicht weit. Sniper. No, Mili. Ja, Oh, mein Sniper, der Sonny, trifft mich eh wow. hure schnell. Okay. Mili ist noch ein bisschen difficult. Ja, okay. Ja, okay, Hey, okay. hört mich der Baubau? Lil Bow Wow. Wow, wow, Dann sagt Antenne. einfach Hallo vom Stefan. Leo! Leute! Ja. War ja abgelenkt, Idiot. Ehrenmann, voll Schatz, wir sind am Zweige. Streamen. Jetzt kannst du selber sagen, ich mach dich auf laut. Was? Hat die nicht gekillt? Scheiße gelaufen. Schade. Schon geil. Mili! Ficker. Das hat nicht funktioniert. Oh, Mili. Oh. Was? Ach so, ja voll, ich ja jetzt Sniper Class, genau. Schon gedacht, was ist denn das für ein Sniper? Das ist ja Mini. To Valhalla, Odin's waiting for me. Oh. Oh. Ficke. Er hat nicht genug schnell nachgeladen. Was ist das gewesen, ey? Carry we who die in battle over land and sea. Das, so. Das macht mir Angst, geh weg! Versau mir nicht das Lied! Bridge to Valhalla, Odin's waiting for me. Nee, ne? Forever Viking! Ja was? Nicht mal so! Nicht mal so! Keep on riding and fight! Oh, Endlich! Ja. Ja, stummet euch ruhig, alles gut. Ah ja, voll easy. Geht auch. Ja, also, tschüss. See ya. Ja, ist gut. Fick dich, Alter. Ciao. Ich bin ein Bauarbeiter, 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 Bauarbeiter. Hurensohn, ey. Da, fick dich ins Knie, Alter. Fick dich! Und dir geht auch. Ciao zusammen, ey. Haut ab, Alter. Gönn dir die andere Party. Ciao zusammen. Jo, kann ich auch gerade wollen sagen, falls, dann noch schönes Abend. Ja, hau ab, Ciao, Alter. ciao. Verpiss dich. Ciao. Schöne. Geniess es. Schlaf gut. Dir auch. Danke. Carry Ciao, ciao. we Fick dich. who die in battle. Fuck you. Oh. Over land and sea. Die Nazis, Alter. Ich schwöre, das sind doch so Nazis, nur weil wir Ausländer sind. Schönen Abend mit Ihnen. Ah, gleichfalls. Time. Geile Sieg. Jelly time, peanut butter jelly time. Butter jelly, peanut butter jelly. Peanut butter jelly. Ich hab Angst. Peanut butter jelly. Come on. Come on. Come on out. Jelly. Come on. Peanut butter jelly. With a baseball bat! Damn. Tust du nachladen? Laden. Brauche Waffe, warte. Bam, bam, biram, bam. Oh. Hey, Hallo. Bis wir hören mal. Ja, Ja, eh, Brudi, schönen mach's gut. Gleichfalls, Dankeschön. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Bam, biram, bam, biru, biram. Ah, ich hab noch gedacht, dort unten hat sich etwas bewegt. War mir nicht sicher. Ich dachte, läufst du mal weiter. Ah, jetzt will wieder mein Controller ausschalten, diese Dreck. Now it's my chance! Where are you? Ah, Yes! du blödes Fotzenviech, du, Mann. Ja, Fotzenviech. Ich habe mit der Flatterfotze. Crossbow noch nie getroffen. Ja, jetzt schon. Macht Spaß. Ich gratuliere dir. Du Nuttensohn, du Elende. Musste sein. Aber, Ja. Nein, Warte, daneben. brauche Waffe. Brauche. I am a ninja! Ich merk's! Immer wenn ich will nachladen, ich brauche andere Sniper. No, nicht holen die Violette. No, no, no. Oh doch, genau die. Aber eigentlich, warte, habe ich nicht noch andere? Doch die. Surprise! Hallo? Wie geht es Ihnen da? Gut. Oder? Gut, ist bequem. Schön. Das freut mich doch. Oh, habe ich gesehen. Noch hast du nicht. Hab ich doch. Oh, Scheiße. Nicht fluchen. In Siena. Ach du. Zirnach, das habe ich noch nie gehört. Macht mir Angst, dort will ich nicht hin. Eine 5,5 Zimmer Wohnung. What? Für 1350. Ja, was? Moment, Kollegin. Kollegin Lü? Aber ich sehe jetzt keinen Balkon oder so. Irgendwie. Was ist Beschreibung da? Ein noch, dann hat's einfach. Es hat kein Dings. Schatz, Ja. die ist hammergeil. Ein noch, da ist ja kein Balkon. Okay. Ich schicke mal. Remo, denk dran, nur noch drei Kills. Und dann hast du Mili. Und noch zwei Kills. Letzte. Verstehe. Und noch einmal kannst du mich normal killen. Dann musst du Mili nehmen. Göre. Got your ass. Jetzt Mili. Mili. Nicht vergessen, Mili. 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 Und du nehmen die Mili. Wahrscheinlich will er, dass ich ihn kill. Vermute ich. Doch nicht. Don't mind if I do. Hallo? Hallo. Ich muss Willy, ich muss Willy Weapon haben! Willy Weapon! Oh nein, fuck, ich hätte Angst gehabt und dann weitergedrückt, ich Idiot. Das ist gut, das. Bom, bodom, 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 bom, au. In die Fresse. Bom, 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 Mili, bom, bom, Mili, bom, bom, Mili. bom, Ich brauch Mili. Oh, je, in die Balu, Fresse. oh, io, Balu. Freunde sind durch dick und dünn, Balu und seine Crew. Hallo? Ja, fies, jetzt macht er meinen Move. Aber weißt du, ich könnte ja auch einfach so einen Sniper nehmen und einfach bam. Ups. Hoppala! Oh nein, das war jetzt voll nicht geplant. Oh nein! Ich wollte doch nur so demonstrieren kurz, weißt du. Aber dann sagt jeder in der ganzen Stadt: Hey, typisch Green Jay, deiner Waffe. Typisch Green Jay. Oh yeah, Balu, oh yeah, Balu. Wo ist mein, hallo, wo ist mein Cigar? Cigar, de Zigarette, das ist so nett und ich brauche es fett. Hallo? Hallo? Alles leer? Hallo? Hallo? Jacke her? Hallo? Da noch was drin? Nein? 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 Ma, habe ich meine Ziggis draussen verhängt. Komm mir grad wieder. Ja. Nein. So. Hoppala. So, dann machen wir da Start Match. Kannst du mal loslegen? Loslegen. Mit aussuchen und allem. Ah, nachher Spital. Mit dem Dreckskreisel. Hä? Auf so einem Dreckskreisel. Da hinten wohnt Dennis irgendwo. Einfach eine gute Gegend noch. Oh no, jetzt bin ich weggegangen. Was? Verpupsen. Ja, was? Aber ist doch. Alles auswandern. Und da in ein Buch. Nice talk. Ist so nichts los hier. Hallo. Green Jay, hallo. Taco, wo ist Taco? Kopf abstützen. So sehe ich nichts. Hallo. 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 Okay. Tschüss, Blue. Kommt keine Antwort. Hallo, es geht weiter. Ja, kannst du. Wollen wir Fragerunde stellen und so und wenn falsch, töten? Okay. Hardcore team deathmatch. Bring the war to them and bring it hard. Oh. Gehst du weg? Das war keine Frage, das war ein Befehl. Das war eine Fragestellung. Gehst du weg? Oder tust du das nicht? So, also. Wer fängt an? Stellst du mir eine Frage? Okay, du fängst an mit Fragen stellen. Gut, fang an. Warte, wie ist das nochmal gegangen? Warum kann man in Amerika kein Foto von einer Person machen mit einem Holzbein? Ja, wegen. Er kann mehrere Gründe haben. Erstens mal da. Wie heißt das? Privatschutz oder so. Zweitens mal kann es sein, weil so gut wie kein Holzbein mehr benutzt werden. Nein. Auch nicht? Ja, dann muss es dritte sein. Illuminati. Nein. Tja. Man kann kein Foto machen mit einem Holzbein. Von einer Person mit einem Holzbein. Sorry, aber du musst das anders formulieren. Ja, habe richtig formuliert. Warum kann man in Amerika kein Foto machen von einer Person mit einem Holzbein? Warum geht nicht? Weil mit einem Holzbein kannst du kein Foto Ja, machen. eben. Aber dann musst du sagen, hat ein Komma dazwischen. Ja! Das ist eben so three questions. Brainfuck. Eine Person und dann geht es um etwas anderes, dann geht es um das Holzbein. Das Holzbein ist dann der wichtige Punkt in dem Satz, okay? Und wenn du das ja so sagst, dann du betonst noch extra so, dass man denkt, es geht um eine Person, die hat ein Holzbein, du Idiot. Dieser Witz scheiße. Musst du sterben. Kommst du jetzt hierher und stellst mir Fragen? Okay. Ich habe vorher schon gekillt, du Wichser. Ja, aber du hast einen dummen Witz gemacht, wo sogar für einen Green Jay zu behindert ist, für das musst du auch sterben. Okay. Ja, dann überlegen wir mal, was könnten wir ihn denn fragen? Ja, etwas, was du wahrscheinlich weißt. Im Zweiten Weltkrieg, wie viele gegnerische Flüger sind in England gelandet? What the fuck? Gegnerische Flüger, also so Deutsche und so, wie viele von denen sind in England gelandet? Insgesamt. Keiner? Verdammt. Ja, ist korrekt. Haben die Bombenteppiche geworfen, mussten die nicht landen? Ja. Okay. Sag Silch fünfmal schnell hintereinander. Das ist keine Frage. Ich mache etwas anderes. Nein, die Frage kommt am Schluss. Sag fünfmal schnell hintereinander Silch. Silch, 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 Silch. Jetzt tust du es buchstabieren. Silch. Was trinken Kühe? Milch. Du Pisser. Nein, Ich Wasser. meine, sie trinken Wasser, Alter. Warum sage ich ja, du Pisser, Alter? Hast du mein Hirn verarscht, Alter? Du Missgeburt, Mann. Gegeben. Darum habe ich müssen Silch sagen. Verstehe, verstehe. Denke noch über den Silch nach und der fragt mich was und ich sage Milch. Und direkt gemerkt, wow, du Pisser, ey. Wey, Eddie, was geht? Ciao, Oh, Eddie. tschüss, Eddie. Brain fuck. Hi, Eddie. Hey, Jay. Wow, dein Headset, Bro. Ja? Was ist mit. Hallo? Ja, hallo? Tschüss. Was geht? Lass ihn. Nicht viel bei dir. Rappen. Oh, rappen, oh, go, go. Bin da live, legst mal geile Rap an. Hä? Ich bin live, legst mal geilen Rap hin. Soll ich mal rappen oder? Ja, klar. Ja, aber bitte nicht haten, ja? Ja, ist im Stream drin, Alter. Ich kann da nichts für, aber ich bin offen für alles, Digga. Ich bin offen für alles. Okay. Die Dann YouTube, was die in drauf. YouTube, die musst du dann selbst beleidigen. Das kann ich nicht für dich übernehmen, aber darfst du dafür gerne in die Panne Nee, kommen. ich dicke keinen, dicke gar keinen. Aber was Trauriges, okay? Also sowas Depressives, okay? Okay, das passt. Dann bringen wir uns in dieser Zeit da weiter gegenseitig um und stellen uns nachher weitere Fragen. Come on. Okay. Warte, das war falscher Beat. Warte, warte, ich muss erst mal kurz hören, ob man dich überhaupt hört in YouTube. Was? Zurückspulen. Moment. Gut. Man hört dich im Stream. Alles gut, alles gut. Dann bereit, Bruder, bereit. Leg los, Digga. Okay. Being outmaneuvered. Oh fuck. So. Du hast geleuchtet für mich, du warst so wunderbar. Sie ist mein Weg zu zeigen, als es dunkel war. Mich vor der Welt beschützt, weil die Welt so schlecht ist. Hab ich dir nicht gesagt, die Welt ist hässlich. Trotzdem hab ich Angst, wird es wieder gehen. Und dieses Leben, das ich lebe, das wir niemals sehen. Und du hast aufgepackt, denn ich hab schlecht getan. Du hast damals gekämpft, wie ein echter Freund. Jedes Mal, wenn ich nachts depressiv war, als sie meinten, warum ist das Spaß schwer, als lieber hier, warst für mich da. Hast meine Tränen aufgefangen, wurden sie gehen, doch wenn es da mein Herz nicht verschlägt, ich diese Welt nicht mehr dreht, weil alles, was ich wert, nicht mehr zählt und ich warte nur auf dich. Bitte sag jetzt einfach nix, Narben sind so frisch hier, ich kann vergeben, doch nicht vergessen, du warst mein Mädchen, ich war besessen, es sind die Tränen, die für sich sprechen, ich will ängstlich wieder leben, lass die Sonne in den Regen glauben, ich hab vergeben, vergessen. Du warst mein Mädchen, ich war besessen. Es sind die Tränen, die für sich sprechen. Ich will ängstlich wieder leben, lass die Sonne in den Regen, glaub mir. Damals war ich 18 und mein Alltag bestand aus Scheiße bauen, Spielothek und Joints drehen. Hier, lächerlicher Scheiß, hier, lächerliche Schweiß. Gottverdammt, was für eine lächerliche Zeit. Ein Junge ohne Perspektive, der durch die Straßen läuft und nichts im Kopf hat, außer diesem Straßenzeug. Bis ich dich und deine Augen sah, tja. Ein Traum wird wahr, doch vielleicht ist es einfach zu viel verlangt, dass du einen Junge wie mich du noch lieben kannst. Ich bin ein Junge von der Straße, ich besitze nichts, doch ich will ehrlich zu dir sein, weil du mir wichtig bist. Und ich hab deine Hand genommen, das erste Mal in 18 Jahren bin ich an Land geschwommen. Sag mal, wo du all die Jahre warst, denn ich wurde besiegbar, als du mich in die Arme nahmst. Geil! Allahu Akbar. Zum Abschluss sprengt er uns noch in die Luft. Alter, nein, richtig geil, Bro. Richtig chillig. Danke. Und geile Stimme, Mann. Richtig nice, Alter. Gefällt mir, gefällt mir. Geil, geil, geil. Weißt, vor allem ich da während dem Game voll zum Beat am Abgehen und so und der Jay mich jedes Mal am Killen. Was heißt da jedes Mal? Ich bin neben dir gestanden, da am Abgehen. Jumpt der andere oben runter, gib mir Beil in den Kopf, Alter. Nach dem sechsten Mal irgendwann hast du mal gecheckt, dass ich da so mit dem Beat am Abgehen bin, gell? Ganz, ich bin überall raufgesprungen. Shit. Nein, Alter, richtig nice, Mann. Und dann lädst du das dann auch YouTube hoch? Hä? Lädst du das auch YouTube hoch? Nein, ich mach Instagram Videos. Ah, okay. Easy, easy. Mach das doch auch mal für YouTube. Kommt sicher gut, Digga. Aber ich frage gerade für ein Mikrofon. Ja, das wäre was. Ja. Das verstehe ich gut. Sowas ist teuer, das kostet. Also Mikrofon, also das Mikrofon, was ich brauche, kostet 150, 160 Euro. Okay, ich das geht. Gedämpfte Platten nochmal 30 dazu. Mhm. Und dieses FL Studio kostet nochmal 250. Also das, was ich brauche also meine Stimme auf den Beat mixen und so alles. Okay. Oh. Ja gut, das geht noch. Das denke ich. Bist du dran, oder? Hast du wahrscheinlich bald zusammen. Ja. Ja, geil. Man kann das abhauen oder auch, also, ja. Was? Leckst ein bisschen rum so mit dem Headset. Ja, weil mein Headset kaputt ist. Ach so. Hat der kaputt gemacht. Mein Cousin, der ist Rapper. Also der hat aber auch ein eigenes Studio und so alles. Eigentlich brauche ich mir das eigentlich nicht selber kaufen. So, ja, aber ich will keine Hilfe von anderen. Okay. Aber wieso denn nicht? Ich meine, ist doch immer gut, Unterstützung zu haben. Ja, Unterstützung und so, aber und so, wenn die halt mein Rap supporten oder so, dann reicht das ja auch. Aber ich brauche keine Unterstützung von anderen, weil ich will mir was selber aufbauen. Alles klar. Am Anfang. Ja, nice. Ich muss jetzt auch gleich aufhören. Okay. Ja, aber dann würde ich sagen, danke vielmal für die kleine Demonstration. War geil. Und danke. Bleib dran, Digga, bleib dran, das wird was. Ja. Danke, dann. Ciao, ja. Geil, Alter. Ciao. Kein Ding, Alter. Schönen Abend. Ja. Ja, ich krieg geil. So, also, gut, gehen wir rüber. I'm coming. Okay. Ach, du bist schon da. Ja, voll. Muss ich oder du? Du. Ich. Okay. Huh. Ja, keine Ahnung. Haben wir schon beim Thema Zweiter Weltkrieg sind. Was ist mein Lieblings-Zweiter Weltkrieg-Film? Film, ja? Sieg heil. Nein. Das war falsch. So heißt er nicht. Also zum es dir einfacher machen, schau mal um, wo wir sind. 19, 19, 9, 19, 42? Nein. Damn it. No. Ja. Der Soldat James Ryan. Ah, ja. Ja. Hättest du wissen sollen. Ja. Ja. Bin enttäuscht, gib noch mal einen. Ich sag mal. Komm her! Komm her! Kommst du her? Komm her! Heia! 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 Echo! Ja. So. Ist es dran. Ist es erlaubt, von seiner eigenen, also quasi jetzt sozusagen von meiner Witwe die Schwester zu heiraten? Weißt, ich geb mir Mühe, Sachen zu finden, wo du wahrscheinlich wissen kannst. Und du, Alter, nein, fick dich mal. Ja, Alter, das kannst du auch wissen. Du musst Warum? nur Warum soll ich hören, so was etwas, ich warum sag. soll ich mich so Du musst etwas nur hören. interessieren? Musst Du nur weißt, ich höre nur, was mich interessiert. Weißt, meine Witwe, das heißt, ich bin tot, dann ist es unmöglich, dass ich ihre Schwester heirate. Genau. Hä? Aber gesagt, ist es erlaubt, dass ich von meiner Witwe die Schwester heirate? Meine Hä? Witwe, das heißt, wenn ich mit Regula jetzt verheiratet wäre, ich würde verrecken, dann ist sie Witwe. You don't get it. Okay. Ne, was? Egal, egal. Digga, nein, das macht völlig keinen Sinn, Alter. Das muss auch keinen Sinn machen. Nein, Alter, ich check das nicht. Das ist ungerechtfertigt gsi. Fuck you! Also, überleg dir eine neue Frage, eine, die gut ist. Nicht so nur ein Scheissdreck, Alter, wo so gar keinen Sinn macht. Lach nicht. Alter! Um jetzt. Okay. Also. Los ich zu. Dem Fall nicht auch. Ja, erzähl. Also, ich gehe mit Cleo laufen. Okay? Okay. Ich stehe auf der einen Seite von einem Fluss, Cleo auf der anderen Seite. Okay? Ja. Und ich rufe jetzt Cleo und sie kommt über den Fluss, ohne ein Boot zu benutzen und ohne nass zu werden. Wie schafft sie das? Sie rennt über eine Brücke. Brücke hat's auch keine. Hast nicht gesagt, fick dich in den Arsch. Alter! Jesus! Toll. Hast du Angst gekriegt? Wieso nicht? Einfach mal so überlegen. Come on! Dein Ernst? Ich sehe der andere Fuck. noch miteinander da. Fuck, ich hab gedacht, du springst genau in meine Schussbahn rein. Nein. Fuck. Hallo? Ich fall in die Nüsse. Sport haben wir eigentlich. 1,10. Schon. Also, da muss ich mir jetzt eine Frage überlegen. Ha? Die Lösung auf meine Frage, also auf meine Frage ist gewesen, es ist Winter gewesen und es ist einfach drüber gewesen. Okay? Gut. So, also gut, dann überlegen wir uns nochmal schnell eine Frage. Ha? Die Frage, die alles entscheiden wird. Das legendäre Pokémon von Diamant. Kann jetzt da dann eh nicht mehr lang machen. Ja, aber ich kann jetzt noch eh pennen von dem her. Ja. Die letzte Runde gelaufen und so. Ich weiß es nicht. Die Alga. Da fuck, noch nie gehört. Nur schon für Ich das bin müsste schon ich gestorben. sterben, aber wir Ich bin schon gestorben. Nein, das. Es juckt im Finger. Es juckt im Finger. Fuck. Oh, Au. Au. Vergase! Gas. Gas. So viel Gas. Oh. So viel Gas. So viel Blutflecken auf dem Bildschirm. Hallo? Ich will das Zeug nicht. So, last kill melee. Heide. Okay. Brauche noch eine Melee-Waffe. Moment. Ah, habe ich nur die. Okay. Oh, du bist da. No, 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 das ist nicht Melee. Das, Was? das ist nicht Melee. Unfair. Ja, ich muss sterben irgendwie. Ja, kann ich einrichten. Nein, kannst du nicht. Ich schieße dich auch ab, ich schlachte dich nicht ab. Ich schwöre. Du kannst das eh nicht, du bist scheiße. Du kannst deinen Green Jay nicht töten, sag ich doch. Das sind eingebaute Reflexe, Alter. Oh, hoppala, scheiße Reflexe. Der Kampf, der alles entscheiden wird. Hallo! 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 Hey. What the fuck? Und was für eine Blendgranate gewesen, die mich nicht. Ja, du hast die scheiß Panzerung, Mann. Moment. Na. Gewonnen. Aber verkackt. Wie tut man Game beenden? Leave Game. Hoppala. Leave Game. So. Victory. Das langweiliges Ende für unsere Ja, Mann. Zuschauer, aber morgen gibt's dann ein anderes Stream sicher. Ja, Mann. Was ist das denn? Alter, und ich möchte mich jetzt von meiner Seite aus auch nochmal ganz, ganz herzlich bedanken für unsere OG-Zuschauer, unsere Ich schwöre. Ehrenmänner und Ehrenfrauen. Wenn es die ein oder andere Frau darunter gibt. Ja, Nein, wir danken natürlich euch gibt's die. sehr, sehr von Herzen. Wir hätten nie gedacht, dass wir so weit raufkommen. 112 Abonnenten, Leute, das ist Hammer. Danke euch Ja, vielmals, also. Mann. Ja, so. Und ja, ich versuche mein Bestes, damit ich das hure 100 Subscriber Special endlich mal fertig kriege. Ja, nein, da müssen wir ja eh noch ein Video machen mit dem Sniper. Ja, selbst schon, aber den Sniper kann man immer noch im Nachhinein machen Ja, und so. das andere, das ist ja nicht special. Das versprochene Special ist Sniper. Da machen wir dann noch spezielles Video dazu. Okay, ja gut. Dann halt das allgemein separate Video, das wir dann wollen machen. Da muss Ja, ich Mann. zusammenschneiden. Ich muss auch viel eben noch so ausblurren und so, weil es einen Haufen kleine Kinder dabei hat und Gesichter verdecken und Körper verdecken, vor allem Körper verdecken. Körperteile verdecken vom Remo. Aber das werdet ihr ja dann sehen. Da wird nichts verdeckt. Ihr dürft meinen schönen Arsch geniessen. Ja, genau. Nein, also eben nochmal ein ganz herzliches Dankeschön. Bald schon auf 150 Subscribers, wenn wir es schaffen. 200, eventuell irgendwann einmal 1000, aber das hat noch lange Zeit. Ja, das wird noch sehr lang gehen. Ja, Und mir ist voll. aufgefallen, wir sind auf 112. Nein, nicht wegen der Subscriberzahl, ich mein, was? Ein Moment, ich has grad. Warte. Hä? Warum wird mir nicht angezeigt? No downloads found. Ich muss auch nicht abladen. Ich find den Kanal von dir nicht mehr. Hä? What the fuck? Egal, mir ist einfach heute aufgefallen, dass wir mit dem Video jetzt auf 301 Videos schon sind. Voll, voll. Die meisten hat zwar der Jake gemacht, ich habe probiert, so viel wie möglich auch dabei zu sein. Bei mir ist momentan alles ein bisschen sehr stressig. Nicht so Voll. wie beim Jay. Bei Ja. mir ist alte Wohnung loswerden, neue Wohnung holen, alten Job vergessen, neuen Job holen und dies und jenes und das macht mich einfach ziemlich müde und kaputt und deswegen bin ich mehrheitlich nicht bei den Videos dabei, weil ich einfach dann nicht mehr mag oder die Zeit einfach nicht dafür finde. Ja. Ja, aber das kommt schon wieder. Ja, das kommt wieder. Sicher mal, sobald wir dann wirklich eine Wohnung haben und so, dann kommt unser lieber Jay auch noch mit. Und dann werden wir sehr viel Zeit für euch haben. Ja, Mann. Und dann kann quasi nebenbei der Jay aufnehmen und ich kann das gerade irgendwie bearbeiten und machen. Und so. Genau. Und wenn wir dann Wir werden zusammen wohnen, werden auch noch ganz, ganz viel mehr Real-Life-Videos rauskommen. Voll. Also, Bei uns wird das das, wird wir witzig. suchen etwa so eine Vierzimmerwohnung, das heisst, wir haben einmal Schlafzimmer für mich und Blue, einmal Schlafzimmer für unseren lieben Jay, einmal Schlafzimmer, also einmal Gamerzimmer sozusagen. Je nach Größe wird das zusätzlich noch zum Fitnesszimmer, weil ich und Jay wollen unseren Körper ein bisschen verändern. Ja, Mann. Zusammen ein bisschen dran arbeiten. Fertig, fertig, Ah. bum, bum. Ja, fertig, fertig, bum, bum. Nur noch Sixpack, bum, bum. Ja, Mann. Oh, Sixpack, boom, boom. Okay, nein, das klingt nicht geil. Nein, überhaupt nicht. Ja, nur damit ihr wisst, was in den nächsten paar Monaten so ablaufen wird, dass ich halt je nachdem zum Teil weniger in den Videos dabei bin, aber macht euch keine Sorgen, ich komme dann irgendwann schon wieder mal wieder mehr rein. Der Jay wird natürlich immer schauen, dass er etwas für euch aufladet. Ja. Sowieso. Und am Freitag könnt ihr einen Livestream von Sekiro, das neue Dark Souls Spiel sozusagen, wo rauskommt an dem Tag. Könnt euch darauf freuen. Ich werde spielen, ich werde streamen. Der Jay schaut mal rein, ob es ihm gefällt oder nicht. Wenn es ihm nicht gefällt, also was ich sowieso glaube, holt er sich's nicht. Ich werde mir das nicht antun. Und sonst kann er es dann mal von mir auslehnen. Also das ist das kleinste Problem. Ja. Gut, dann wünsche ich euch allen einen richtig schönen Abend. Haut rein, schlafen gut, wichsen gut, was auch immer ihr gerade macht. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao zusammen. So sprach der Wixi Wixi Mann. Schönen Abend, schlaf gut, Brudi. Schön, bist du da gewesen. So, wir gehen da noch eine Runde zocken und dann beende ich auch den Stream. Das würde ich sagen, wäre dann genug für heute so. Oh, US 33. Oh, sehe gerade Doppel-XP, Doppel-XP Division, Doppel-XP Waffen. Oh, der Herr des Shipment. Ja. Was haben wir denn da? Hallo? Ja. Ja, ey, Digga, soll ich mich einladen? Lass das direkt wieder sein. So. Was haben wir da? Flyboy. Haben wir mal hier. Wow. Wow. Oh, was? Ja, den habe ich nicht erwartet. Ah, come on. Fire in the hole. Scheiße. Aber immerhin, der andere haben wir geil verwünscht, Mann. And he burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. Whoa. I fell into a burning ring of fire. Went down, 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 but the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. Whoa. Down? He's downing! Oh fuck, I'm downing! Oh, Victory! Victory! Wie viel? 11:6 oder wie? 12:6, nice. Oh, Simo James! Was wer hat am meisten gemacht? Ja, fuck this. Geht immer noch nicht. Okay. Oh. Alles immer Knackenton. Warum? Weiß ich nicht. Und diese Knacken immer dumm. Oh, 27 HP steht, okay. So. Was ist das? Prestige 2 oder was? 3. Eis. I don't know. Oh, Domination, Domination gut, Domination sehr gut, sehr, sehr gut. Domination, ich mag Domination, weil Domination gut. Supply Drops, habe keine. HQ, Mail Officer, Payroll, diese gut. Operationsoffizier, aha. Wie sieht's da aus mit Orders? Aha. Habe ein Kisteli bekommen. Jojo, starten wir mal, schauen wir, wie die Runde kommt. Ob das gut kommt, ob das schlecht kommt, wir wissen es nicht. Wir werden es sehen. Ja, oder? Nee, Loading, Domination. Oh, ah, jetzt sehe ich auch mal, was ich da zur Auswahl habe. Ja. Nehmen wir diese. Ich glaube, diese gut. Remember your training. Make us proud. Secure it. Ja, aber hallo? Habt ihr gesehen, wie oft ich den getroffen habe, Mann? We're breaking their backs. Aua. Ach so, dort drinnen hockt er. Ach so. Ja, das habe ich nicht gewusst. So, Headshot. Aua! Fies! Aua. Ach, come on! Huh! Reaktion. Aktion. Reaktion. Oh oh. Habe ich etwas gesehen, da nach hinten fliegen? Oh ja was? Ach come on. Oh. Da war ja wer. Oh, Schwert. Der Jache. Oh, doof. Aua. Oh, nee, ne? Taking B. Dropping Fritz X-Bomb. Huh. Fire in the hole. Aua. Alter, blind, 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 blind. Reload. So. Ach, come on. Blind, blind, blindy, blindy, blind, blind, blind. Oh nee, ey. Wieder so einer, der einfach nicht stirbt. Nee. Oh. So. Aua. Scheiße. Oh, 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 oh. Toll, kein Kill gemacht. Das war gut. Enemy captured Caesar. Enemy taking B. Enemy taking heavy casualties. Push. Enemy contact at Berga. Wie sie immer liegen. Immer, immer, immer. Ernsthaft. Enemy capturing Anton. Enemy contact at Anton. Anton is overrun. Need reinforcements. Bertha captured. Autobots ready. Losing objective Bertha. Enemy contact at Kaiser. Enemy contact at Bertha. Enemy contact at Kaiser. So. Anton. B is lost. A captured. Fritz X bomb ready. Schön. Haben wir ja am Fritz seine Ex-Bombe. Ah, dort hockt noch eine im Eckli. Fick dich. Dropping Fritz X bomb. Kleine Nutte, Enemy du Alter. contact at Kaiser. So. Kaiser is taken. Counterattack. Closing with Kaiser. Fire in the hole. Fire in the hole. Kaiser locked Es down. brennt im Arschloch. Diesel bombs ready. Good work. Prepare for the next. 31. Schön. Zu 20. Und schau dir den Nuttensohn an, Alter. Domination. Move out and take position. Hostiles inbound. Closing. Kaiser. Alter, blendi, blendi, blend, blend, blend. Enemy has Anton. We have advantage. Keep firing. Aircraft cover inbound. Targets on closing with Anton. Paratroopers in the air. Capturing Anton. Molotovs ready. Securing Bertha. Fritz X artillery ready for orders. Awaiting coordinates. Descending. Protect the drop zone. Captured. Der war gut. Enemy bomber in the sky. Take cover. Capturing Bertha. Enemy capturing Kaiser. Recaptured. Fuck. Recon search. Das war nicht so gut. Dropping Fritz X bomb. Recon airborne. So. Losing objective Anton. Und. Firing So. primary weapon. Target position. Aua. Taking B. Anton is overrun. Need reinforcements. Enemy contact at Kaiser. Bertha is overrun. Enemy captured Oh. Kaiser. Firing for full effect. Target zone locked at Kaiser. Enemy paratroopers surrounding us. Comet bombing run inbound. Capturing Bertha. Enemy taking C. B captured. Enemy taking C. Losing objective Bertha. Enemy contact at Kaiser. Alter, blendi, blendi, blend, blend, blend. Paratroopers descending. Capturing Anton. Capturing Bertha. Anton is ours. Autobots ready. Kaiser locked down. We control all objectives. Hold the line. Oh. Da war ja wer. Losing objective Bertha. Ja, was? Ja, da habe ich ein bisschen verkackt. Ha. Oh. Ciao. Chemtrain Werfer. Ja, genau. Chemtrain Werfer. Alter! Ist klar. Enemy taking B. Losing objective Kaiser. Werte ist overrun. Au. Alter, fettes Geballer dort, Mann. Nee. We hold Anfang. Losing objective Kaiser. Kaiser is taken. Counter attack. Fighter strike inbound. Find cover. Schön. Securing Werther. Capturing Werther. Enemy capturing A. Enemy taking A. Nee. Kaiser is out. Losing objective Kaiser. Toll, hat er mich genau getroffen. Herr Wichser. Kaiser is lost. Alter, jetzt wollen sie uns nicht mehr gönnen. Ha? Securing Kaiser. Losing objective Anton. Toll, ich Idiot. Kaiser. Anton is overrun. Need reinforcements. Taking B. Fuck. Jetzt soll er nachladen. Schön, Victory! Ah, Mann, das sind noch zwei besser gewesen als ich. Scheißdreck. Aber egal, egal. Ja, nicht so toll, aber du, läuft schon, läuft schon. 62. Ist okay, würde ich sagen. Oh. 62 zu 42, ja, okay. Ist okay. Geht besser. Ja. Oh. Oh. Level up. So, gut. Gehen wir da raus. Dann machen wir noch kurz die da auf. Okay. Ja. Der Helm ist okay. Gut, dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Das wär's gsi für heute. Und wir sehen uns wahrscheinlich morgen wieder. Danke. Bis dann. Danke vielmals fürs Zuschauen. Danke vielmals nochmal für die geilen vielen Abonnenten. Und ich wünsche euch einen schönen Abend. Ciao zusammen.